Hallo, ja, willkommen bei dieser netten kleinen Runde. Ich habe leider bei dem Originalinterview einen kleinen Fehler gemacht. In meiner Einstellung habe ich es so hingekriegt, dass ich zwar alle Aufnahmen vom Flynn und den anderen Gästen machen konnte, aber mein eigenes Mikro quasi auf stumm geschaltet war. Resultat war, dass man mich während der ganzen Aufnahme gar nicht hört. Ich versuche das jetzt hier ein bisschen zu synchronisieren, nachzusprechen. Wir werden mal sehen, wie das geht. Ich garantiere für nichts. Okay, mein lieber Phil, dann erzähl uns doch allen mal, die dich noch nicht so gut kennen, ne, wer du bist, woher du kommst, im blauen Lager und so weiter. Erzähl doch einfach mal ein bisschen was über dich. IT wie OT, meinst du? Kannst du ruhig beides machen. Ja, also IT Flinigan Wumms. Einige Leute kennen mich schon. Habe ja mittlerweile auch eine etwas publikere Rolle im blauen Lager eingenommen als Anführer der Sturmflut die letzten Male, sage ich jetzt mal. Die letzten Jahre ging ja nichts. Ja, OT heiße ich Philipp oder Phil und komme aus Berlin und bin seit ungefähr 10 Jahren, wenn nicht sogar, nee, sogar 11 Jahre schon Teil des blauen Lagers. Ja, so viel zu mir. Kleine Introduction. Ja, sehr cool. Dann erzähl uns doch einfach mal so ein bisschen kurz, wie bist du eigentlich in das Hobby Lab gekommen? Wie ist es dazu gekommen, dass du mit dem Hobby angefangen hast? Also reingerutscht bin ich durch einen Schulfreund. Den habe ich beim Jugger kennengelernt. Für einige kennen das vielleicht. Da prügelt man sich so mit Schaumstoff. So ähnlich wie Lab. Und der hat mir gesagt, komm, lass es doch mal in einem etwas cooleren Stil machen. Und da war tatsächlich auch mein erstes Lab-Event des Drachenfest 2010. Da war ich dann so ein Penner-Waldläufer-Charakter im grünen Lager, der keine Ahnung von nichts hatte, seine Seele im durstigen Dolch verkauft hat und ja, so hat's angefangen. Hab dann sehr schnell gemerkt, schon im Jahr drauf, dass ich doch eher ins blaue Lager gehöre. Mit einem jetzt Piratencharakter Flanagan Rhodes. Also seit 2011. Ja, du greifst mir schon wieder vor, aber erzähl uns doch einfach mal so kurz, wie du dann ins Blaue Lager selber gekommen bist. Ja, nachdem mein erster Charakter seine Seele im durstigen Dolch verkauft hat. Ja, also man könnte sagen, das eindrucksvollste oder einige der eindrucksvollsten Momente in meinem ersten Jahr hatten was mit Blaulageristen zu tun. Und dann kam es auch so, dass meine Spielergruppe aus Berlin, mit der ich zunächst im grünen Lager war, sich komplett entschieden hat, auch ins Blaue zu gehen. Weil der Weg der Freiheit war dann doch eher unser Ding. Dann hast du also sehr schnell Blut geleckt, was das Blaue Lager anging. Ja, sehr. Genau. Und außerdem hatte man dann schon ein bisschen mehr Vorstellung. Ich habe auch in dem ersten Jahr sehr viel gelabt. Da kam ich dann relativ schnell darauf, mir noch mal 'n anderes Konzept zu überlegen und so ist dann der Pirat raus geworden. Ja, nee, das ist sehr schön. Ich finde es ja immer wieder sehr interessant, deswegen stelle ich diese Frage auch immer wieder allen Leuten gerne. Aber wie, ne, es interessiert mich einfach, wie genau die Leute in das Hobby gekommen sind. Wie sind sie zum blauen Lager gekommen? Weil der Weg ist ja für jeden Spieler, jede Person ganz anders. Ne? Manche irgendwie ne, fangen so an und dann lernen sie jemanden kennen, ne, wie du das eben so beschrieben hast. Und andere, die, ne, die gehen einfach hin, weil sie wurden quasi geboren, die Eltern haben gelabt, man wurde mitgenommen. Ne? Und andere die gehen ganz verschiedenen Weg, jeder ist einzeln. Und deswegen, das interessiert mich immer sehr, sehr doll, wie die Leute eigentlich ins Hobby gekommen sind. Okay, dann jetzt für dich nochmal. Wie bist du denn damals eigentlich, als du dann im blauen Lager warst, zu der Sturmflut gekommen, die du jetzt anführst? Boah, wie bin ich damals zur Sturmflut gekommen? Ja, das sowieso. Also, nachdem ich weiß auch grade gar nicht, ob das schon direkt in dem ersten Jahr war, also 2011. Aber es müsste. Also, wenn, dann spätestens 2012, aber ich denke, es war schon 2011. Wie das halt so ist oder wie es auch vielen Leuten geht, glaube ich, die so ganz frisch und ganz neu im blauen Lager ankommen und erst mal gar nicht so richtig wissen, was sie machen sollen. Ähm,
findet man bei der Sturmflut, meistens sehr schnell Anschluss, also ungefähr genauso schnell, wie man dann auch, diverse Mal den Weg in den Limbus findet. Ja, das kann ich sehr gut nachvollziehen. Ich fand auch immer, der große Vorteil, den die Sturmflut eben so darstellt, ist, dass es eben eine sehr anfängerfreundliche Gruppierung ist. Man braucht ja nicht allzu viel an Ausrüstung, Ja, ne, wie wenn ganz man zum richtig. Beispiel bei den schwer gerüsteten, bei dem Hammerhai im blauen Lager sein will oder anderen Einheiten in anderen Lagern, braucht man in der Sturmflut hingegen eigentlich nur die absolute Grundausrüstung, also irgendwie eine normale Gewandung und vielleicht eine Waffe und gutes Schuhwerk. Alles andere ergibt sich dann schon. Und ich habe auch von einigen Leuten so, seitdem ich bei der Sturmflut war, immer wieder gehört, dass die Sturmflut das Sprungbrett ins blaue Lager für sie quasi war. Ja, es ging mir ähnlich. Ich hatte auch, einige sehr witzige Momente. Das erste Mal Orks zum Beispiel war sehr, sehr spannend. Wenn man so über die Schlachtwiese schlendert und dann so auf 10 Meter ein kleines Grüppchen Orks da steht und man guckt sie interessiert an, bis man dann wie angewurzelt dasteht, während die auf einen zusprinten und man sich fragt: Was tue ich hier?“ Also, so schnell war ich danach nur noch, in der Sturmflut. Ja, das verstehe ich sehr gut. Aber ich muss dir jetzt eine Frage stellen, und zwar, du bist ja jetzt Anführer der Sturmflut, durfte ja selber viele Jahre dabei sein, deswegen jetzt eine rein an dich gerichtete Frage. Warum ist die Sturmflut so toll? Ne? Beantworte das mal. Warum ist die Sturmflut so toll? Ja, das ist 'ne sehr gute Frage. Ist auch ich glaube, man kann die auf vielerlei Arten beantworten und ich denke, jeder hat auch so 'n bisschen seine eigene Antwort auf diese Frage, weil, ähm ja, also einerseits habe ich ja schon gesagt, dass es, für Neulinge sehr einfach ist, Anschluss zu finden. Einfach aufgrund der Tatsache, dass die Sturmflut so 'n sehr freies, offenes Konzept ist, mit dem sich irgendwie jeder so 'n bisschen arrangieren kann, der kein Problem damit hat, schnell zu laufen und so. Ähm, ja, also und warum ist sie so toll? Ja, es ergibt sich einfach sehr schnell, sehr schönes Spiel, was auch immer so 'n bisschen Slapstick ist. Das ist halt auch mein Style so. Ich finde den Humor toll, und auch die Ernsthaftigkeit, die da trotzdem noch drin steckt. Ja, also das sind so die 2 Themen, die Sturmflut vereinigt für mich viel Humor und auch Ernsthaftigkeit, wenn es um Schlachtsituationen geht und so weiter. Ja, und mittlerweile verbinde ich mit der Sturmflut einfach auch schon sehr viele, auch sehr emotionale Momente, und Geschichten, dass ich mir das auch nicht mehr ohne vorstellen kann. Also, man wächst so da rein und das ist so 'n bisschen der erste Kontakt und dann wächst es einem einfach ans Herz. So ist es. Ja, und egal, ob man noch laufen kann oder nicht, man ist irgendwie immer noch Teil der Sturmflut. Ja, ich fand das ja immer bei der Sturmflut sehr schön, dass die Sachen, die wir ja so zusammen gemacht haben, wir haben ja immer so sehr viel riskiert, sehr viel gewagt. Dafür gab es zwar hier und da auch mal so Kritiken, ne, so dass wir das Leben der Spieler oder der Charaktere eher zu sehr wegwerfen und ne, nicht genug für das Lager in den Schlachten tun, weil wir zu früh ja, verbraucht waren. Aber ich fand trotzdem, die Sturmflut ist immer eine Einheit gewesen, die Sachen gerissen hat, die sonst niemand gemacht hat. Und wenn ich einfach bedenke, wie oft mir schon, wenn ich auf anderen Events irgendwo war, die Leute einfach so angefangen haben, mir Geschichten zu erzählen, wo ich hinterher dann so sage, Moment, da waren wir doch selber dabei, das haben wir doch gemacht, ne? So, dass die Leute wirklich anfangen, uns die Geschichten der Sturmflut zu erzählen. Das ist dann immer wieder ein bisschen krass, finde ich. Besonders wenn die Leute dann später herausfinden, dass man selber so bei der Sturmflut ist oder war. Und dann kommt immer die Frage, was? Das habt ihr wirklich gemacht? Ja, dieses die ganz kurz, dieses „Ja, das haben wir gemacht“, ist meistens gefolgt oder
Nein, nein, Moment. Es folgt meistens auf ein: „Haben wir das jetzt wirklich gemacht?“ Ja, solche Dinge. Ja, genau. Und, ga und lustig ist es immer nur, wenn man die Stummflut von hinten sieht. Da ist es immer lustig. Auf der anderen Seite merkt man die Ernsthaftigkeit. Ja, ich glaube, es kommt ja immer so ein bisschen auf die Sichtweise an und ne, manchmal ist es für Außenstehender lustiger und manchmal für uns in der Stummflut selber. Genau. Aber kommen wir doch mal direkt zur nächsten Frage und das wäre, erzähl eine oder mehrere lustige Geschichten von der Sturmflut, die dir jetzt so einfallen. Eine oder mehrere lustige Geschichten. Also du kannst mehrere Geschichten Ja. erzählen, musst aber nicht, wenn es nötig ist, dann eine reicht auch. Ich glaube, es gibt 'ne Geschichte, die beides sehr gut vereint. Die fängt an mit was Lustigem, spitzt sich zu was Ernstem und ist aber dabei immer noch lustig. Also, ich denke, jeder hat schon mal die Geschichte gehört oder viele, die jetzt alte Hasen sind, kennen die Geschichte von der Sturmflut, die das kupferne Lager angreift und zwar nackt. Ja, das, kennen einige, ja. Ähm, Das traurige Ende dieser lustigen Geschichte war, dass du leider im Limbus geblieben bist und, erst nicht mehr da warst. Zu dem Zeitpunkt warst du, glaube ich, auch noch Anführer. Und, ja, und dann, ging irgendwie 'n riesiger Rattenschwanz los von Dingen, die wir getan haben und tun mussten, um die ganze Situation irgendwie zu ändern, ja, um dich wieder zurück ins Leben zu holen. Und, ja, also, ich glaube, ich bin mir nicht mehr sicher, aber in diesem Zuge haben wir auch 'n Fass Rum aus'm durstigen Dolch geklaut. Das war auch keine gute Idee. Jedenfalls, standen wir am Ende dieser Geschichte alle im Kreis, im Ritualkreis im blauen Lager und haben, durch dieses Rum-Ritual dich zurück ins Leben gerufen, zunächst als Geistergestalt. Und, da ging es so reihum, dass jeder dir einen Grund genannt hat, zurückzukehren. Und da wurden tatsächlich OT ernsthafte Tränen vergossen. Dieser Moment war so ergreifend für mich auch und für viele andere. Und, ich weiß nicht, ob das so bekannt ist wie der lustige Teil der Geschichte, aber, was da passiert ist, war wirklich so ein prägender Moment, so ein Sturmflutmoment, der mich noch mal mehr an diese Gruppe und diese Gemeinschaft gebunden hat. Ja. Ja, ich kann mich da noch sehr gut an diese Situation erinnern. Es war ja quasi so, dass ne, nachdem wir das Kupferlager angegriffen hatten und ein tolles Spiel mit den Kupfernen hatten, ne, nochmal vielen Dank an die Kupfernen dafür, als wir dann alle so zusammen durch den Limbus gegangen sind mitten in der Nacht, haben die sich ja entschieden, einfach mal die Karten neu zu mischen, sozusagen, indem sie wirklich jeden einzelnen von uns dazu gezwungen haben, Tarotkarten zu ziehen. Und es war egal, was du gezogen hast, solange du keine Todeskarte gezogen hast. Wenn du eine Todeskarte gezogen hast, hast du kein Lebenslicht bekommen, um durch den Limbus zu gehen. Und ne, ich habe zwar keine Todeskarte gezogen, aber jemand anders von uns. Und ich hatte gesagt, ja, so scheiße, ne, du bist mir hierhin gefolgt, ich kann dich nicht hier lassen, habe ich ihm mein Lebenslicht gegeben. Und dann ne, kamen die weiteren, die nächste Gruppe von Leuten, haben wir so durchgewunken. Und dann kam auf einmal einer von euch, der schon durch den Limbus gegangen war und ihr habt im Limbus ein Lebenslicht gefunden und ich war erst so sehr glücklich und ich so, ah toll, ja wunderbar, aber dann stellt sich heraus, nee, da ist schon die nächste Todeskarte gezogen, also war mein zweites Lebenslicht auch auf einmal so weggegeben und ja, dann ganz am Ende waren ich und ein anderer Spieler, der auch keins gefunden hatten. Wir haben es beide nicht rausgeschafft. Und ja, das war dann so, okay, was machen wir? Ja, dann sind die Charaktere wohl tot, ne? Aber dann habt ihr euch ja noch sehr ins Zeug gelegt, um zu retten. Tag, also es war ja der nächste Tag, der darauffolgende Tag. Das Ganze ist ja in der Nacht passiert. Wir durften nur nachts nackt angreifen oder so, war das. Ja, also, genau, der gesamte darauffolgende Tag bestand eigentlich für die gesamte Sturmflut nur darin, Dinge zu tun, um dich irgendwie zurückzuholen. Und, da war auch viel Lustiges dabei.
Aber wie gesagt, zum Schluss dieser prägende Moment, es war schon eindrucksvoll. Ja, ich weiß noch, am nächsten Tag, wie gesagt, ich war eigentlich, hatte mit dem Charakter schon abgeschlossen zu einem gewissen Punkt, habe aber dann gesehen, ne, ihr seid aktiv, ihr wuschelt überall umher, redet mit dem Avatar, mit dem Zirkel, mit dem schwarzen Avatar, ne, überall war Aktivität. Dann habe ich mir gesagt, ja, okay, dann wartest du noch mal so ein bisschen ab, hab mir so eine Geisterschärpe besorgt und habe eine Menge Zeit so am Kraftplatz so mit dem Blauen verbracht, mich mit dem ein bisschen unterhalten können. Und am Ende hatte ich mir gesagt, okay, ihr habt so viel gemacht, wir müssen dem Ganzen eine Chance geben. Aber ich war mir nicht ganz sicher, wie genau man das jetzt so machen sollte. Und am Ende habe ich dann einfach die Idee gehabt, ja, okay, ich werfe eine Münze. Und dann stand ich da eben in der Mitte vom Kreis um euch, ihr alle um mich rum, hab die Münze geschmissen und da muss ich sagen, also da stand mir schon das Wasser in den Augen, als das, was ich gesagt habe, wenn das kommt, dann bleibst du am Leben. Und ja, das war, wie gesagt, das war alles sehr bewegend. Und ich bin euch natürlich sehr dankbar dafür, dass ihr das gemacht habt. Aber ich wollte jetzt einfach nochmal kurz zu unserem Gast, den wir ja hier haben, den guten Norik, wollte ich einmal mal fragen, ob der Norik eine Frage an uns hat. Ja, ich bin gerade erst dazugekommen. Alles gut, ich stelle einfach schon mal die nächste Frage und in der Zeit kannst du dir zu deinen Themen, die du ansprechen willst, Gedanken machen. Ja, gönn mir noch ein Momentchen. Ja, dann kommen wir zur nächsten Frage, die ich mir noch hier so aufgeschrieben habe. Was sind denn so für dich die Wünsche und Ziele für das kommende Drachenfest? Es kann ruhig IT oder auch OT sein, einfach ne. Was sind so die Sachen, auf die du dich besonders freust und die du eben erreichen möchtest? Also ich muss ganz ehrlich sagen, ich hatte sicherlich sehr viele Ziele und Wünsche für ein DF, was in dem Jahr stattgefunden hätte, in dem es dann das erste Mal nicht stattgefunden hat. Mittlerweile will ich einfach nur noch dahin und die Leute wiedersehen. Also es geht mir gar nicht darum, irgendwas Großes zu reißen, irgendwas. Ich habe keinen besonderen Plan, keine richtige Vorstellung. Ich will einfach nur aufs DF fahren und alle diese wunderbaren Menschen wiedersehen und einfach, also mir fehlen da auch die Worte. Ich weiß gar nicht, wie ich das beschreiben soll. Also im Gedanken schon daran, wieder dort zu stehen und zum Beispiel die Avatar-Rede, Ansprache zu hören, in dieser großen Menge an Menschen, die alle irgendwie das gleiche Schicksal teilen oder geteilt haben und jetzt sich alle wieder darüber freuen, endlich wieder auf dem Quast stehen zu dürfen. Also all das wird schon genug sein und so wie ich das kenne, passieren wieder Dinge aus Gründen und am Ende haben wir wieder ein paar neue, lustige oder auch traurige Geschichten zu erzählen. Ja, ich finde das ganz interessant, weil, was du eben hier so gesagt hast, ich habe ja schon mit anderen Leuten in den letzten paar Tagen so gesprochen, hier online und so. Und stelle ich auch immer wieder die Frage, ne, was die sich so wünschen, was ihre Ambitionen sind. Und es wird immer wieder erzählt, ja, man möchte die Leute sehen, man möchte die Community wieder erleben, Ja. was man eben jetzt so die Jahre lang vermisst hat. Und ich finde, das ist so eine Sache, die gibt es eigentlich nur beim Lab, dass du hinterher, wenn alles gesagt und getan ist, sitzt du am Ende des Tages am Lagerfeuer mit den Leuten zusammen und dann erzählst du einfach, was passiert ist. Und es ist immer wieder interessant, wenn man dann so im Detail hört, ach so ist das damals passiert und dies und jenes ist aus den folgenden Gründen passiert. Aber auch, ne, du sitzt dann vielleicht mit jemandem, wo du den ganzen Tag oder die ganze Con über quasi im Wettstreit mit warst und sie erzählen, wie sie unser Banner geklaut haben
Und wir so, ah ja, die ganze Zeit haben wir gesagt, das darf niemals passieren, wir müssen immer aufpassen, dass das nicht passiert. Und dann kommen die Definitiv. genau in dem Moment, wo wir nicht aufpassen und klauen uns das Banner, ne? Und obwohl sie uns eins ausgewischt haben, freue ich mich irgendwie für die. Und das ist so das ganz Komisches, aber das gibt es eigentlich in keinem anderen Hobby, das ich kenne, dass ne, man sich potenziell für den Gegner freuen kann, wenn der Erfolg hat. Aber das ist immer wieder etwas, was mir auffällt und da freue ich mich auch riesig drauf dieses Jahr, die Geschichten, die ich selber dieses kommende DF erlebe, auch anderen weiterzugeben. Ja, also dieses Lagerfeuergefühl kenne ich gut, das würde ich auch so unterschreiben, aber für mich ist es natürlich nicht nur das Lagerfeuergefühl, sondern auch das Limbus-Gefühl, das Captain's Table-Gefühl, das durstige Dolch-Gefühl, all diese Gefühle, all diese Orte, ähm, äh, wo halt diese Erinnerungen entstehen und diese Erfahrungen und die man am Ende auch teilt am Lagerfeuer. Aber alle diese Dinge, ähm, ja, ich denke, da spreche ich für jeden, wenn ich sage, das hat man einfach vermisst. Und sei es auch das Hin- und Herlaufen über die Schlachtwiese, ohne dass was passiert. Wir marschieren jetzt zum roten Tor, nein, doch nicht. Zum grünen Tor, nein, wieder zurück. Die Orks kommen, Kupfer steht hinter uns, Hilfe, jeder für sich. Solche Geschichten, ja. Also, ja, alles schon so erlebt und immer mit so ein bisschen so, Grümmel, aber jetzt, selbst jetzt ist mir es egal. Also, ja, dann laufen halt eine Weile singend über die Wiese und tun nichts. Am Ende des Tages hat sich jetzt doch gelohnt und man freut sich auch darauf. Okay, dann ist jetzt erstmal die Frage, ob du schon deine Fragen an mich stellen willst oder ob wir jetzt hier einfach so im Text weitermachen. Ja, also hast du dir schon etwas ausgedacht, was du mich fragen willst? Ja, das würde ich mir gerne bis zum Ende aufsparen. Wobei, ich stelle ja auch mal zwischendurch ein paar Fragen. Ich denke, das wird eher so ein bisschen natürlich wachsen. Ja, nee, dann würde ich dich gerne noch fragen, ist ja immer so ein wichtiges Thema auf den Drachenfesten. Was glaubst du denn, wird dieses Jahr auf dem Drachenfest, auf dem DF 2022, das Wetter sein? Ne? Also was ist deine Voraussagung fürs Wetter? Was erwartet uns alles auf diesem Event? Hm. Du meinst so à la Schlammergeddon oder Dunageddon? Was werden wir kriegen? Ja, genau, also was erwartet uns? Einfach, ne? Wird es ein normaler Sommer oder gibt es Schnee? Schneefall ist unwahrscheinlich. Ähm, Aber nicht unmöglich. ja. Das ist eine gute Frage. Ich denke, dadurch, dass das Drachenfest dieses Jahr ja ein paar Tage länger geht, haben wir durchaus eine große Wahrscheinlichkeit, dass wir alles mal zu Gesicht bekommen. Ja, also ich glaube, wir kommen da an, und wollen aufbauen und es regnet in Stürmen. Ja. Und wenn wir dann fertig aufgebaut haben und alles kaputt ist, dann haben wir den Rest der Zeit nachts gefühlt minus 10 Grad und tagsüber 40 Grad. Okay, also du denkst, wir werden So. eine sehr große und breite Vielfalt an Wetterkonditionen erleben dürfen. Ja, auch das würde mir, also ich kann mir bessere Wettersituationen vorstellen als das, was ich gerade beschrieben habe. Aber selbst wenn es so kommt, dann ist es halt so. Ja, dann haben wir trotzdem eine schöne Zeit. Ja, also das glaube ich auch, besonders nach meinen Erlebnissen so der letzten Extremjahre, also vom Schlimmergeddon besonders. Da habe ich einfach gemerkt, ne, auch wenn das Wetter noch so scheiße sein mag, wenn man mit den richtigen Leuten zusammen ist, dann ist das schon irgendwie ertragbar, da kommt man dann auch irgendwie durch. Aber jetzt vielleicht nochmal zum Thema, das ist auch für manche Leute sicherlich ein etwas wundes Thema, weil wir haben ja jetzt quasi 2 Jahre lang konnten wir nicht aufgrund von Corona irgendwie labtechnisch was Großartiges machen. Und deswegen einfach die Frage, wie bist du denn so jetzt die ja fast letzten 2 Jahre durchgekommen ohne Lab? Ne? Was hast du gemacht? Hast du irgendwas Neues gemacht? Was hast du einfach so gemacht, um ja, das Warten darauf, dass die Lab-Saison wieder losgeht, zu überbrücken quasi? Also,
da ich sowieso auch, also sowohl beruflich als auch in meiner Freizeit sehr viel am Computer bin, spiele und auch arbeite und sonst was alles, bin ich, glaube ich, ganz gut klargekommen. Viele Menschen hatten, glaube ich, das Problem, dass sie halt eben irgendwie ihren Alltag nicht machen konnten oder umstellen mussten. Bei mir war es gar nicht so extrem. Ja, Homeoffice hatte ich auch vorher schon, habe ich halt mehr gemacht und ansonsten saß ich ohnehin viel auch vorm Computer und habe auch hier übers Discord zum Beispiel viele soziale Kontakte. Das war für mich sowieso eigentlich auch Teil meines Alltags und es ist dann halt ein bisschen mehr gewesen, weil man halt dann auch irgendwie an den Wochenenden viel mehr noch am Computer gesessen hat. Ja, und labtechnisch, also es gab schon die ein oder andere Rollenspielrunde, die man halt so übers Discord organisiert hat. Wobei, das war auch eher so im ersten Jahr halt ein bisschen und dann, weiß ich nicht, ist es für mich irgendwie so ein bisschen abgeflaut. Ich habe dann andere Sachen gemacht und ja, labtechnisch ging ja halt nichts, klar. Ja, aber es hat jetzt dafür gesorgt, dass meine Klamotte total verstaubt und eingemottet ist. Ja. Ja, also für dich war ein Vorteil für dich selber, dass du eben schon geübter drin warst, Online-Präsenz zu haben, über Online-Kontakte, Entertainment und ja, so Spiel und so weiter zu finden. Es hat, glaube ich, so ein bisschen Vor- und Nachteile gehabt. Ja, also viel wurde ja modernisiert, was die Digitalisierung angeht. Ne? Die Leute haben mehr auf Homeoffice, Computer etc. umgestellt. Bei uns sind auch einige Sachen viel, viel optimierter geworden, seitdem es Corona gab. Das hätte eigentlich schon immer so sein können und jetzt haben sie es endlich geschafft. Ja, und ich denke, da hat jeder so ein bisschen auch seine Vor- und Nachteile draus gezogen. Es gibt aber halt auch natürlich immer auch Leute, die wahrscheinlich komplett darunter gelitten haben und jetzt sagen, oh Gott sei Dank sieht jetzt zumindest, was diese ganzen Einschränkungen angeht, langsam ein bisschen rosiger aus. Ja. Aber ja. Wollen wir hoffen, dass das wirklich so ist, dass das bald alles nicht mehr unser Leben so groß beeinflusst, wie es bis jetzt gemacht hat. Aber meine nächsten Fragen, ich habe hier so eine lustige Webseite gefunden, da kann man so Fragen generieren, so komplett random Fragen und da würde ich dir jetzt ein paar stellen. Also ich habe mir schon ein paar so aufgeschrieben. Du könntest jetzt eine Zahl zwischen 1 bis 8 nennen, aber jeweils jede Zahl nur einmal. Und dann stelle ich diese Fragen und dann sehen wir mal, was wir da für Antworten bei dir rausbekommen. Ne? Also du hast immer 3 Fragen oder? Ach so, ne, ja. Ah, ja, ja, okay, verstehe. Okay, also eine Zahl zwischen 1 und 8 und keine Zahl doppelt. Ähm, Genau, ja. ja, dann nimm erstmal die 7. Ist ja so eine Glückszahl, sagt man, oder? Die Webseite ist auf Englisch, deswegen sind die Fragen natürlich auf Englisch, aber das können wir ja natürlich ohne Probleme übersetzen. Also, what thing from your childhood do you still enjoying to this day? Also, welche Sache aus deiner Kindheit machst du heute immer noch sehr gerne? Ja, also muss ich einfach Computerspiele sagen. Ja. Ich habe auch früh angefangen mit Computerspielen. Das ist immer noch da und das wird sich, glaube ich, auch nie ändern. Also, Ja, da sind wir sicherlich nicht die Einzigen. Also, mir geht es auch so ähnlich. Das ist eine Sache, die ich sehr gerne mache und wahrscheinlich auch weiterhin. Ich muss aber zugeben, ich habe da insgesamt ein bisschen später mit angefangen, als mir lieb ja, wäre. bei mir ging es schon relativ früh los. Ja, da ist natürlich jeder ein bisschen anders drauf, aber kommen wir dann schon mal zur nächsten Frage. Welche Zahl nimmst du als nächstes, ohne die Nummer 7 nochmal natürlich? Die 2. Die 2 nimmt er, okay. What song do you secretly sing in the shower? Also welches Lied singst du für dich alleine in der Dusche? Boah, ey, ich glaube, das ist die Vikings Anthem, oder heißt die so Vikings Anthem? Dieses My Mother Told Me. Ja, das singe ich heimlich und auch nicht so heimlich in der Dusche. Vermutlich bei offenem Fenster laut genug, dass diverse Nachbarn im Umkreis von 700 Metern das Lied auch auswendig können. Ich kann mir gut vorstellen, dass besonders im Badezimmer das da sehr schön Hallen tut. Ja, es hat eine gute Akustik. Es passt auch gut. Ja. Außerdem, wenn man so die Augen zumacht, kann man sich das auch gut vorstellen, wie man so davon segelt. Die Dusche, die Und sorgt nass ist es sicherlich dafür, auch. dass es sich ein bisschen anfühlt wie Spray.
Aber ich wette, dass so viele Leute jetzt auch anfangen werden, in der Dusche das zu singen. Das machen wir. Ja, es ist immer wieder lustig, was hierbei so alles rauskommen kann. Aber nehmen wir doch mal die nächste Frage. Welche Zahl nimmst du? Die 5. Die 5. Do you name inanimate objects? Also gibst du nicht lebenden Gegenständen auch einen Namen? Ja. Jetzt muss ich kurz überlegen. Also ich mache es definitiv. Gut, Kuscheltiere haben ja immer irgendwie einen Namen, oder? Also auch mit meiner Tochter macht man sowas, ja, aber das nehmen wir mal raus. Welches Objekt fällt mir so spontan ein, dem ich einen Namen gegeben habe? Ja, also sowas Banales wie zum Beispiel, hatten wir mal ein Auto, das habe ich irgendwie Bienchen genannt und ich weiß nicht warum. Also, Ja, vielleicht wegen der Farbe? nein, es war rot. Ich glaube, weil es so gesummt hat, so ein relativ altes Auto. Also es hatte so ein angenehmes Summen. Das Motorgeräusch war so bienenmäßig. Vielleicht. Ja, ne, manchmal sind es ja so kleine Gründe, warum man dann sich dazu entschließt, diesen Namen einem Gegenstand oder sowas zu geben. Aber damit sind wir eigentlich so ziemlich mit meinem Fragenkatalog fertig. Ich würde deswegen nochmal die Frage an dich richten, ob du jetzt irgendwelche Fragen an mich selber hättest. Gibst du nicht lebendigen Objekten Namen? Ja, also ich würde sagen, ja, sicherlich tue ich das. Also was ich meistens mache, ich habe mal gehört, dass wenn du irgendetwas suchst, dann, wenn du den Namen davon von diesem Objekt sagst, dann findest du es schneller. Also ich sage dann sehr oft Fernbedienung, Fernbedienung, Fernbedienung oder Schlüssel, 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 Handy und so etwas. Und ansonsten, also vielleicht, ich gebe ihm zwar keinen Namen, aber ich rede auch oft mit meinem Auto, wenn ich irgendwo unterwegs bin und Mich nicht. irgendetwas passiert, was mich wütend macht, ne? Irgendjemand hat mir die Vorfahrt genommen oder ne, fast einen Unfall gebaut, um mich dann wieder so selber runterzubringen, dann rede ich mit meinem Auto und sage so, ne, ist alles gut, hast du gut gemacht, ne, kriegen wir schon wieder hin. Natürlich meistens nur, wenn ich alleine bin. Ja, wenn es dir hilft, mach doch. Das Ja, ich glaube, wir Menschen, da ist jeder halt anders und manche tun es halt ein bisschen mehr als andere, aber ne, irgendwie kommunizieren wir doch so auch mit Sachen, die nicht was antworten. mir gerade einfällt, wir machen das alle. Eigentlich, wenn du jeden Blaulageristen, den du fragst, ob er einem nicht lebendigen Objekt einen Namen gibt, dann müsste eigentlich doch jedem als erstes das Schiff einfallen, oder? Mir ist es jetzt erst relativ spät eingefallen, aber ja, mit Schiffen redet man auch, oder? Also wir tun das. Das Lustige für mich daran ist, in meiner Crew haben wir sehr lange das so bespielt, dass durch so ein Zauber unsere Galionsfigur quasi lebendig war und auch mit uns so gesprochen Das müssen wir hat. nochmal prüfen lassen, ob das nicht eine Form von Sklaverei Also ist. das Mädel, das die Figur gespielt hat, die hat eigentlich uns immer mehr so rumgeschubst und rumgebosst. Also Wir sprechen uns auf dem Drachen fest. das können wir sehr gerne tun. Gar kein Problem. Gut, ja, dann würde ich sagen, dann wenden wir uns mal unserem Gast zu, dem guten Norik. Norik, bist du noch da? Und hast du noch eine Frage an den Flynn? Oder er hat einfach keine Frage. Norik, bist du noch da? Hi. So, da ich nicht von Anfang an dabei war, weiß ich jetzt nicht, ob diese Frage vielleicht schon am Anfang geklärt wurde. Aber Captain Flynn, Hi. als du das erste Mal die Sturmflut erlebt hast, vielleicht auf deinem ersten Drachenfest, vielleicht das erste Mal im Blauen Lager, wer weiß, kannst du dich daran erinnern, was sie da getan hat? Oder was dich dazu gebracht, motiviert oder ambitioniert hat, dort beizutreten? Ja, also wir hatten diese Frage tatsächlich schon in einer gewissen Form. Also ich habe schon gesagt, dass es so sehr anfängerfreundlich war und man rutscht da so rein, ne? Wenn man gerade nichts Besseres zu tun hat oder nicht weiß, wohin mit sich. Was hat die Sturmflut getan? Also erstmal war ich mir gar nicht sicher, in welchem Jahr ich zum ersten Mal bei der Sturmflut war, aber es war 2011 oder 12. Und also
abgesehen von den Dingen, die die Sturmflut immer tut. Ich bin der Meinung, das erste Mal, als ich in der Sturmflut war, wurden so Dinge eingeführt wie Formation wilde Wolke und solche Dinge. Also, und der Rest war halt das, was die Sturmflut immer tut. Ja, also sterben. Also wir sind oft gestorben. Daran kann ich mich erinnern. Ansonsten bin ich mir halt, wie gesagt, auch gar nicht sicher, ob vieles oder ob die Sachen, an die ich mich da jetzt vielleicht erinnere, überhaupt beim ersten Mal waren, weil wenn man das jetzt schon seit fast 10 Jahren macht, dann kriegt man das auch nicht mehr hin, in welchem Jahr das passiert ist. Der wievielte Anführer der Sturmflut bist du jetzt eigentlich? Weiß man das? Hat man da mal irgendeiner mal Buch geführt? Ja, es ist eine sehr gute Frage. Ich bin mir bei den Anfängen bin ich mir nicht ganz so sicher, weil da war ich ja nicht dabei, aber ich meine, sowas um 2009 hat das der Fietje gegründet und die Sturmflut und auch selber angeführt. Den kennst du ja sicherlich noch, Norek. Und danach hat es der Decathlon für eine Zeit lang gemacht, so 2-3 Jahre. Da bin ich auch dann beigetreten. Danach war es der Donny, der die Sturmflut angeführt hat. Und ich habe sie danach angeführt. Dann, das stimmt. als ich aufgehört habe, war es die Viola. Und seitdem macht es der Flynn. Aber ich bin mir jetzt gar nicht mehr sicher. Hast du nicht auch in einem Jahr die Sturmflut mal angeführt? Einmal? Ich sollte, aber ich hatte keine Zeit. Ja, wunderbar. Wusste ich bis zu dem Zeitpunkt auch nicht. Ja, aber das liegt daran, dass man als Sturmfluter selten zurückblickt. Also. Man ist meistens beschäftigt mit den Dingen, die vor einem liegen. Ja, dann sind wir jetzt auch erstmal soweit fertig. Dann bedanke ich mich erstmal bei euch beiden, dass ihr da wart, dass besonders du, Flynn, jetzt also vieles beantwortet hast. Und jetzt möchte ich dir nochmal die Gelegenheit geben, Leute zu grüßen, Gruppen zu grüßen im Blauen Lager. Also ich grüße natürlich das ganze Lager und explizit vielleicht auch meine ehemalige Crew, die Jailbreaker, und natürlich meine derzeitige Crew, die Polaris. Und die Sturmflut natürlich, die müssen wir nochmal besonders hervorheben. Ja, ist immer so das Problem mit dem Grüßen von Leuten, ne? Man vergisst immer irgendjemand oder irgendwer, und die Leute sind da dann natürlich immer sofort aufs Tiefste beleidigt. Ja, das ist das Problem. Ich hätte einfach die Klappe halten sollen. Ja, und alle, die du jetzt nicht erwähnt hast, ne, die erinnere ich einfach dran, auf dem Dev könnt ihr den Flynn dran erinnern, dass ihr nicht erwähnt wurdet heute, also ne, tut Dinge. Die müssen halt erstmal schneller laufen als ich. Oder nüchterner sein. Ja, dann sind wir auch jetzt fast ganz beim Ende. Für alle, die es mitgekriegt haben, tut mir leid, wenn meine Synchronation hier und da nicht so gut war wie gehofft, aber ne, man hat halt sein Bestes gegeben. Flynn, ich danke dir ganz besonders, dass du dich als erster so freiwillig gemeldet hast, das Interview so zu machen, und wir werden jetzt einfach mal sehen, wie dieses Projekt sich weiterentwickelt, was beibehalten wird, was dazukommt, was geht. Ja, sonst noch was zu erwähnen, Flynn? Weiß nicht, im Laufe dieser Sendung sind keine Tiere zu Schaden gekommen? Das stimmt. Also gar keine Tiere sind zu Schaden gekommen. Ich will jetzt nicht behaupten, dass wir es versucht haben oder nicht, aber das ist halt so, das ist, was passiert ist. Und ja, wie gesagt, weitere Interviews und Videos werden produziert und auch irgendwann demnächst werden die hier dann auf YouTube noch hochgeladen. Na dann, wenn ihr die nächsten Videos nicht verpassen wollt, Abo und Glocke nicht vergessen. Ja, dann, wie schon gesagt, danke an dich, Flynn, und auch an Norek, und hoffentlich kommt das Video gut an. Und ja, wir sehen uns bald auf dem Drachenfest. Bis dann. Man sieht sich. Ciao, ciao. My mother told me someday I will buy galley with good oars, sail to distant shores, stand up on the prow, noble bark I steer, steady course to the haven, many foemen.
mother told me someday I will buy galley with good oars, sail to distant shores, stand up on the prow, noble bark I steer, steady course to the haven, humanity foemen, humanity foemen. My mother told me someday I will buy galley with good oars, sail to distant shores, stand up on the prow, noble bark I steer, steady, steady course to the haven. He can hear the grass grow miles and miles away. He was chosen by the gods